Kuscheln wärmt nicht nur den Körper, sondern auch das Herz. Denn die Nähe zu den Liebsten verbreitet Glücksgefühle. Momentan wird im Winter besonders ausgiebig gekuschelt. Doch diese drei Sternzeichen lieben das Kuscheln unabhängig von der Jahreszeit. Fische Das Sternzeichen Fische kann sich in den Armen seiner Liebsten am besten in seine geliebte Traumwelt fallen lassen. Mit all seinen Sinnen nimmt er die Umarmung besonders intensiv wahr und genießt den innigen Moment in vollen Zügen. Widder Der aufbrausende Widder braucht viele Kuscheleinheiten, um nach anstrengenden Tagen seinen Ruhepol zu finden. Sein Kuschelpartner oder seine Kuschelpartnerin profitiert dabei von der immensen Wärme, das das Feuerzeichen umgibt. Krebs Krebsgeborene sind unfassbar gefühlvoll. Beim Kuscheln wollen sie die Nähe ihrer Liebsten spüren. Haben sie den oder die perfekte Kuschelpartnerin gefunden, lassen sie ihn nicht mehr los und verharren stundenlang in der Position. Kuscheln